أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ich werde weiter über Expeditionen und Schlachten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aus seiner Biografie vorlegen. In der Geschichte gibt es eine Expedition, welche Umar bin Khattab in Richtung Turba heißt. Diese fand im Schaban im 7. Jahr nach der Hijra statt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entsandte Hazrat Umar bin Khattab zum Stamm Hawazin, welche im Ort Turba lebt. Turba war etwa 333 Meilen von Medina entfernt, in der Nähe der Orte Najran und Saran. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entsandte Hazrat Umar mit einer Truppe von 30 Gefährten. Der Grund, diese Truppe zu entsenden, war jener, dass man über die Menschen in Turba hörte, dass diese sich gegen den Islam verschworen. Als Hazrat Umar sich losmachte, war eine Person aus dem Stamm Banu Hilal der Wegweiser. Die Gefährten reisten in der Nacht und ruhten sich am Tag aus, um unbemerkt zu bleiben. Als die Bewohner von Turba dies mitbekamen, flohen sie. Als Hazrat Umar dort ankam, war keiner mehr von ihnen vor Ort. Sie rannten auf die Berge. All ihr Hab und Gut war noch da, welches genommen wurde, da es einige bösartige Personen unter ihnen gab oder beziehungsweise weil sie böse Absichten hatten. Sie machten sich samt den Dingen auf den Weg zurück nach Medina. Als die Muslime am Ort Sul Jazr ankamen, welcher eine Oase in der Nähe von Medina bildete, sagte der Mann aus dem Stamm Banu Hilal zu Hazrat Umar: Willst du einen weiteren Stamm angreifen? Diese sind von den Banu Khassam. Alle sind aufgrund einer Dürre in ihrem Ort hier zu diesem Ort gekommen. Hazrat Umar antwortete daraufhin: Das wurde mir nicht vom Propheten sallallahu alaihi wasallam befohlen. Er befahl mir nur, nach Turba zu gehen und einen Dschihad gegen die Hawazin zu führen. Dann kehrte er wieder zurück nach Medina. Es wird sehr oft der Vorwurf erhoben, dass die Muslime ohne Grundstämme angriffen. Dies wird an dieser Stelle entkräftigt und widerlegt. Dann gibt es eine Expedition, welche von Hazrat Bashir bin Saad in Richtung Fadak gegen die Banu Murra war. Diese fand im Schaban im 7. Jahr nach der Hijra unter der Führung von Hazrat Bashir bin Saad statt. Die Kunniya von Hazrat Bashir bin Saad war Abu Noman. Saad bin Salba war sein Vater.
Er war vom Stamm der Khazraj. Hazrat Bashir bin Saad gehörte in der vorislamischen Zeit zu jenen, die das Schreiben beherrschten. Das war eine Zeit, in der in Arabien nur wenige Leute das Schreiben beherrschten. Er legte das Bad während der Uqba Sania, also dem zweiten Treueeid bei Aqaba, ab, in dem 70 Ansar teilnahmen, an der 70 Ansar teilnahmen. Er nahm an den Schlachten Badr, Uhud, Khandak, an der Grabenschlacht und an vielen weiteren an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Hazrat Bashir bin Saad war der erste unter den Ansar, welcher auf die Hand von Hazrat Abu Bakr am Tag von Saqifa Banu Saida das Treuegelübde ablegte. In der Ära von Hazrat Abu Bakr als Kalifen im Jahr 12 nach der Hijra nahm Hazrat Bashir bin Saad an der Schlacht Ain al-Tamr unter der Führung von Hazrat Khalid bin Walid teil, in welcher er den Märtyrertod starb. Ain al-Tamr war ein Ort in der Nähe von Kufa. Die Muslime eroberten im Jahr 12 nach der Hijra während der Ära von Hazrat Abu Bakr diesen Ort, diese Gegend. Jedenfalls die Details der Expedition, von der ich zuvor geredet habe, sind wie folgt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entsandte Hazrat Bashir bin Saad mit 30 Gefährten in Richtung Fadak bin Banu Murra. Fadak lag in der Nähe von Khaybar und 6 Nächte entfernt von Medina. 6 Tagesreisen. Es sollte klar sein, so wie zuvor auch schon erwähnt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Truppen für eine Expedition oder Schlacht nur dann schickte, wenn die Nachricht eintraf, dass diese Stämme sich gegen den Islam erhoben und Pläne gegen den Islam schmiedeten. Jedenfalls zogen die Gefährten los und trafen auf die Ziegenhirten. Sie fragten sie nach den Leuten der Banu Murra. Die Hirten teilten ihnen mit, dass sich die Banu Murra in ihrem Tal aufhielten und nicht zur Quelle gekommen waren. Daraufhin trieben die Gefährten ihre Schafe und Ziegen zusammen und machten sich auf den Rückweg nach Medina. Der Ausrufer der Banu Murra rief jedoch, dass die Muslime ihre Güter mitgenommen hätten und benachrichtigte sie darüber. In der Nacht sahen sich die Muslime einem großen Heer der Banu Murra gegenüber. Diese kehrten also zurück und griffen die Muslime mit einem riesigen Heer an. Die gesamte Nacht über schossen die Muslime Pfeile ab, bis schließlich ihre Pfeile ausgingen. Als der Morgen anbrach, griffen die Banu Murra die Muslime erneut an und töteten die Kameraden von Hazrat Bashir. Hazrat Bashir kämpfte erbittert weiter, bis er verletzt zu Boden fiel. Er erlitt eine Wunde am Knöchel und man nahm an, dass er gestorben sei. Die Banu Murra nahmen daraufhin ihre Ziegen und Schafe mit und zogen ab. Also die Güter, die die Muslime zuvor an sich genommen hatten, nahmen sie wieder zurück, nachdem sie alle Muslime getötet hatten. Bis in die Nacht lag Hazrat Bashir unter den Märtyrern. Er raffte sich jedoch auf und ging nach Fadak. Dort blieb er für ein paar Tage bei den Juden, bis sich seine Wunde etwas gebessert hatte und er nach Medina zurückkehrte. Als nächstes wird von einer Expedition von Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Laysi radiallahu anhu nach Meifa berichtet. Diese fand im Ramadan des 7. Jahres nach der Hijra statt. Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Laysi war ein Bewohner des Hijaz und nahm an der Eroberung Mekkas teil. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte ihn während der Eroberung Mekkas als Spion vorausgeschickt. In der Amtszeit von Hazrat Amir Muawiyah war er Statthalter von Khorasan. Einer Überlieferung zufolge nahm er auch an der Schlacht von Al-Qadisiyah teil. Ibn Sa'd schreibt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ghalib zu den Stämmen Banu Awal und Banu Abd bin Salba entsandte, die sich in Meifa aufhielten. Dieser Ort lag in Richtung Najd, etwa 96 Meilen von Medina entfernt. Die Stämme Banu Awal und Banu Abd hatten durch negative Propaganda die Menschen gegen die Muslime mobilisiert, um eine weitere Operation wie die der Arabischen Allianz zu initiieren und einen Angriff auf die Muslime vorzubereiten. Ibn Hisham gibt an, dass diese Expedition von Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Laysi zu den Banu Murra, den Eidesgenossen von Huraka, stattfand. Imam Bukhari erwähnt diese Expedition in seinem Werk und formuliert den Titel des Kapitels folgendermaßen:
Bab Basun Nabi Usama ibn Zaydin ilal Hurukati bin Juhayna, was übersetzt bedeutet, das Senden des Propheten sallallahu alaihi wasallam von Hazrat Usama bin Zaid zu dem Stamm der Huraka von Juhayna. Dies lässt annehmen, dass Hazrat Usama bin Zaid der Anführer dieser Expedition war. Doch der Kommentator von Bukhari, Allama ibn Hajar, weist in seinem Kommentar darauf hin, dass aus den Worten von Hazrat Usama bin Zaid, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam habe uns zu dem Stamm Huraka entsandt, nicht als Argument dafür dienen kann, dass auch er der Anführer dieser Expedition war. Zudem kann nicht nachgewiesen werden, dass Hazrat Usama bin Zaid bereits vor dem Martyrium seines Vaters Zaid in der Schlacht von Mota zum Heerführer ernannt wurde. Also es kann nicht nachgewiesen werden, dass er davor schon einmal zum Führer eines Heers ernannt worden wäre. Deshalb wird die Aussage der Autoren der Marasi-Literatur, also der Literatur der Feldzüge, präferiert, dass eben der Anführer dieser Expedition Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Laysi war. Das ist die überwiegende und zutreffendere Meinung. Jedenfalls wurde Hazrat Ghalib mit 130 Gefährten vom Propheten sallallahu alaihi wasallam entsandt. Der befreite Sklave des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Yasar, war ihr Wegweiser. Die Muslime stießen alle gemeinsam vor und drangen tief in ihre Täler ein. Wer sich zum Kampf entgegenstellte, wurde getötet. Die Kriegsbeute, bestehend aus Schafen und Ziegen, wurde nach Medina gebracht und es wurden keine Gefangenen genommen. Ibn Sa'd berichtet, dass es sich bei dieser Expedition um diejenige handelte, bei der Hazrat Usama bin Zaid Mirdas bin Nahik tötete, der bereits La ilaha illallah gesagt hatte. In Sahih Bukhari sind die Einzelheiten dieses Vorfalls wie folgt überliefert. Hazrat Usama bin Zaid berichtet, radiallahu anhu berichtet, der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam hatte uns zum Stamm Huraka geschickt. Wir verbrachten den Morgen unter jenen Leuten und besiegten sie. Ein Ansar und ich verfolgten eine Person von ihnen. Als wir ihn überwältigten, sprach er La ilaha illallah. Der Ansari hielt an, aber ich stach mit meinem Schwert zu und tötete ihn. Als wir zurückkehrten, erreichte diese Nachricht den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, woraufhin er sagte: O Usama, hast du ihn etwa umgebracht, nachdem er gesagt hatte La ilaha illallah? Ich antwortete, er wollte sich nur retten. Doch der Prophet sallallahu alaihi wasallam wiederholte diese Frage immer wieder. Also er fragte immer wieder, hast du ihn umgebracht? Bis ich mir wünschte, dass ich bis zu diesem Tag noch kein Muslim geworden wäre. Sahih Muslim überliefert folgende Worte: Afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la? Warum hast du nicht sein Herz aufgeschnitten, damit du wüsstest, ob er es von Herzen gesagt hatte oder nicht? Der Prophet wiederholte diese Worte immer wieder vor mir, bis ich mir wünschte, dass ich doch erst nach diesem Tag den Islam angenommen hätte. Doch die heutigen Maulvis, sogenannten muslimischen Gelehrten, glauben, dass sie in die Herzen der Ahmadis geblickt hätten und es für sie darum zulässig wäre, Ahmadis umzubringen und zu unterdrücken. Möge Allah sie zur Rechenschaft ziehen. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl, den Hinterbliebenen von Mirdas Blutgeld zu zahlen und ihnen dessen Nachlass zu übergeben. Obwohl dieser vorher im Krieg gegen die Muslime kämpfte, diese Person, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass, da er das Bekenntnis zum Islam, La ilaha illallah, gesprochen hatte, darum gibt auch Blutgeld für ihn an seine Hinterbliebenen und auch, dass sein Nachlass, den ihr an euch genommen habt, sollt ihr seinen Hinterbliebenen zurückgeben. Hazrat Muslim Maud hat dieses Ereignis wie folgt beschrieben. Er schreibt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stets geboten hat, dass die Glaubenslehre auf das Ersichtliche angewandt werden soll, dass man also auf die Praxis schauen soll, denn man könne ja nicht in die Herzen schauen. Einmal waren einige Gefährten des Propheten sallallahu alaihi wasallam im Kriegsgebiet unterwegs und auf dem Weg sahen sie einen, der ihnen auflauerte, und wann immer er einen Muslim allein traf, griff er ihn an und tötete ihn. Usama bin Zaid nahm seine Verfolgung auf und stellte ihn.
Als dieser sah, dass er nun gefasst wurde, sagte er La ilaha illallah, womit er sagen wollte, dass er den Islam annehme. Doch Osama gab dem keine Beachtung und tötete ihn. Als jemand zur Berichterstattung nach Medina kam, erzählte er dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam neben der Situation auf dem Schlachtfeld auch über dieses Ereignis. Daraufhin rief der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Osama zu sich und stellte ihn zur Rede, ob er den Mann getötet habe. Dieser bejahte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach: Was wirst du am Tag des jüngsten Gerichts tun, wenn das Glaubensbekenntnis La ilaha illallah gegen dich aussagen wird? So wie ich vorhin auch schon gesagt habe, die Maulvis in Pakistan und ihre Komplizen, ihre Anhänger reden davon, dass sie ins Paradies kommen würden, wenn sie Ahmadis töten. Doch sie wissen nicht, dass diese Taten sie in den Augen Gottes strafbar machen. Früher oder später wird Allah sie ergreifen. Jedenfalls führt Hazrat Muslim Maud wie folgt fort, dass Gott fragen wird, dass wenn der Mann La ilaha illallah gesprochen hatte, warum hast du ihn dann umgebracht? Zwar war er ein Mörder, jedoch hatte er es bereut. Osama sprach mehrmals: O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, er hatte sich aus Angst zum Islam bekannt. Daraufhin antwortete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Hattest du etwa in sein Herz geschaut, ob er lügt? Und er wiederholte mehrmals: Was wirst du am Tag des jüngsten Gerichts antworten, wenn sein Glaubensbekenntnis La ilaha illallah dir vorgelegt wird? Osama sagte, dass er sich zu dem Zeitpunkt wünschte, dass er erst an jenem Tag Muslim geworden wäre und er dadurch diese Tat nicht begangen hätte. Dann gibt es eine Sariya, eine Expedition von Hazrat Bashir bin Saad, welche bei Jemen und Jawar war. Diese Schlacht fand im Monat Shawwal im 7. Jahr nach der Hijra statt. Jemen und Jawar war ein Gebiet, Jamanul Jawar war ein Gebiet der Banu Ghazfan, das zwischen Fadak und Wadi al-Qura in der Nähe von Khaybar lag. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bekam die Nachricht, dass eine Gruppe der Ghazfan sich gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam formiert und Uyayna bin Hisn ihnen dabei seine Unterstützung versprochen hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erzählte Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar von dieser Nachricht. Diese schlugen vor, Hazrat Bashir bin Saad dorthin zu entsenden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rief diesen zu sich, ließ für ihn eine Flagge erstellen und entsandte 300 Gefährten mit ihm. Diese Gefährten marschierten nachts, versteckten sich tagsüber und kamen schließlich im Gebiet von Jawar an. Hirten ließen dort ihr Vieh äsen. Als sie die Muslime sahen, rannten sie von dort weg und berichteten den Leuten von Ghazfan darüber. Diese ließen alles stehen und liegen und flohen in die höheren Ebenen ihrer Siedlung. Die Muslime konnten nur 2 von ihnen erfassen und gefangen nehmen. Die Gefährten beschlagnahmten ihre Schafe, Ziegen und Kamele und kehrten mit den beiden Gefangenen nach Medina zurück. Dort nahmen beide Gefangenen den Islam an. Daraufhin ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam beide frei und in ihr Gebiet zurückkehren. Die Gegebenheit des Umratul Qaza wird so beschrieben, also die kleine Pilgerfahrt Umrah, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vollzog im Monat Zulqada im 7. Jahr nach der Hijra, also im Februar 629 nach Christus. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist im Zulqada im Jahr 7 nach der Hijra losgezogen, um das Umratul Qaza zu vollziehen. Das war jener Monat, in welchem ein Jahr zuvor die Muschrikin, die Götzendiener von Mekka, den Propheten sallallahu alaihi wasallam daran hinderten, die Umrah zu vollziehen, und der Prophet sallallahu alaihi wasallam aus dem Ort Hudaybiyah bereits angereist war. Um diese Umrah nachzuholen, reiste der Prophet los. Allama ibn Hajar hat einige Namen für diese Umrah erwähnt. Ghazwatul Qaza, Umratul Qaziyah,
Umrah Sulla und Umratul Qisas. Diese Umrah wird auch Ghazwatul Amn genannt. Diese Umrah wird Umratul Qisas deshalb genannt, weil die Götzendiener Mekkas im Jahr 6 nach der Hijra im heiligen Monat Sulqada den Propheten sallallahu alaihi wasallam daran hinderten, die Umrah zu vollziehen. An deren Stelle wurde nun diese Umrah vollzogen. Der Prophet betrat die Moschee Al-Haram im Monat Sulqada im Jahr 7 nach der Hijra. Hazrat Ibn Abbas berichtet, dass diesbezüglich der Vers offenbart wurde: Entweihung eines heiligen Monats soll im heiligen Monat vergolten werden. Und für alle heiligen Dinge ist Vergeltung. Ibn Hisham berichtet, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam in Medina als Vertreter Hazrat Uwayf bin Asbad Deli bestimmt hatte. Und nach der Meinung von Ibn Ishaq hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Rum Ghazfari als Vertreter bestimmt. Über die Abreise für die Umrah heißt es, dass für diese Umrah mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam 2000 Gefährten waren. Während der Abreise verkündete der Prophet, diejenigen, die in Hudaybiyah dabei waren, sollen auf jeden Fall mitgenommen werden. Alle Gefährten, die damals in Hudaybiyah ein Jahr zuvor dabei waren, begleiteten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, außer jene, die in der Schlacht von Khaybar getötet wurden oder eines natürlichen Todes verstorben waren. Außerdem waren einige Gefährte dabei, die in Hudaybiyah nicht dabei waren. Der Prophet nahm 60 Kamele als Opfertiere mit. Er legte Kolliers um die Tiere und bestimmte Hazrat Nadia bin Jundub für ihre Aufsicht. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam den Ort Sul Hulayfa erreichte, der von Medina ca. 6 bis 7 Meilen entfernt liegt, entsandte er 100 Pferde, 100 Reiter aus Sicherheitsgründen voraus. Als Anführer über sie wurde Hazrat Muhammad bin Maslama bestimmt. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm für diese Reise auch Schutzausrüstung, Schutzschilde, Waffen, Schwerter und Speere mit. Er schickte die Waffen auch voraus und bestimmte Hazrat Bashir bin Saad als Aufsicht. Die Frage kommt auf, wieso Waffen mitgenommen wurden zu Umrah, wenn doch schon ein Friedensvertrag geschlossen wurde. Die Frage wurde dem Propheten sallallahu alaihi wasallam gestellt, dass sie Waffen mitgenommen haben, doch die Quraysh haben doch verboten, Waffen mitzubringen, mit Ausnahme von Schwertern, die in den Scheiden sind. Darauf antwortete der Prophet sallallahu alaihi wasallam: Wir werden mit den Waffen nicht in den heiligen Boden eintreten, sondern sie werden im Verteidigungsfall in unserer Nähe sein. Wir werden sie nicht mit nach Mekka reinnehmen, doch man kann sie ihnen nicht trauen und sie können jederzeit außerhalb Mekkas angreifen. Muhammad bin Maslama erreichte mit den Pferden, den Reitern den Ort Barul Zahran. Dort trafen ihn einige Leute von den Quraysh. Ihnen teilte er mit, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam morgen inshallah hier sein wird. Diese Leute erzählten das den Quraysh und sie fielen in Angst. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam in Barul Zahran eintraf, wurden alle Waffen zum Ort Yajish geschickt, welcher ca. 8 Meilen entfernt von Mekka liegt. Als die Ungläubigen von Mekka davon erfuhren, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam mit Kriegsausrüstung nach Mekka kommt, wurden sie sehr ängstlich. Sie schickten einige Leute nach Barus Zahran, um sich zu erkundigen. Mikras bin Habs, also der Vertreter der Quraysh, sagte: O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wir haben euch niemals ein Versprechen brechen gesehen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wir werden wie vereinbart ohne Waffen in Mekka eintreten. Als die Ungläubigen dies hörten, beruhigten sie sich. Dann sagte Mikras: Das ist der Grund, weshalb wir euch als Quelle der Tugend und Treue erachten. Es war ein Ungläubiger, aber trotzdem sagte er, dass wir erachten euch als Quelle der Tugend und Treue. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam teilte unter der Führung von Hazrat Bashir bin Saad einige Gefährten für den Schutz der Waffen ein.
Entsprechend der Vereinbarung gab es keine Waffen außer den Schwertern. Der Prophet brach mit der Menge der Gefährten in Richtung des Haram, das heißt des heiligen Bereichs in Mekka, auf, während er das Talbiya, der Pilgerausruf während der Hajj oder Umrah, rief. Er schickte die Opfertiere in Richtung Situwa, einer Siedlung, die eine halbe Meile entfernt von der Masjid al-Haram liegt. Der Prophet ritt auf seiner Kamelstute Qaswa und betrat Mekka aus Richtung Hujun. Hujun ist ein Berg beim Tal Muassam und liegt 1,5 Meilen vom Haus Allahs von der Kaaba entfernt. Hazrat Anas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam im Rahmen der Begebenheit von Umratul Qadha in Mekka eintrat. Hazrat Abdullah bin Rawaha lief ihm voraus und sagte dabei: O Kinder der Ungläubigen, macht den Weg frei für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Heute werden wir euch schlagen mit einem Schlag, der den Schädel von seiner Stelle schwinden lässt und einen Freund seinen Freund vergessen lässt. Hazrat Umar sagte zu ihm: O Ibn Rawaha, tragst du solche Strophen etwa vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor und das auch noch im Haram? Das ist falsch, was tust du da? Das ist falsch, was du da tust. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Umar, lass ihn sein. Das ist wirksamer gegen sie als Pfeile. Das ist eine Überlieferung. Aber eine andere Überlieferung besagt, dass als Hazrat Umar Hazrat Abdullah bin Rawaha daran hinderte, die Strophen vorzutragen, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Abdullah bin Rawaha sagte, zu Hazrat Umar sagte: O Umar, ich höre, was er sagt. Daraufhin wurde Hazrat Umar still. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu Hazrat Abdullah bin Rawaha im Nachhinein: Sag Folgendes, also was du sagst, ist ja Hetze. Sag stattdessen: Niemand ist anbetungswürdig außer Allah. Er ist der Einzige. Er hat seinen Diener unterstützt, seinem Trupp Ehre verliehen und alle Gruppen alleine besiegt. Diese Begebenheit hat Hazrat Muslim Maud ebenfalls in seinen eigenen Worten wiedergegeben. Als sie bei Marru Zahran ankam, das sich eine Etappe von Mekka entfernt befindet, sammelte er gemäß der Vereinbarung alle schweren Waffen und Rüstungen dort. Der Prophet selbst und seine Gefährten, gemäß der Vereinbarung, trugen in die Scheide gesteckte Schwerter, als sie in das Haram eintraten. Nach 7 Jahren Exil war der Eintritt der Muhajirin, also der Auswanderer, keine gewöhnliche Begebenheit. Einerseits bluteten ihre Herzen, als sie sich an die langjährigen Grausamkeiten erinnerten, die sie in Mekka erleiden mussten. Andererseits aber, da sie die Huld Allahs sahen, dass Allah, der Allmächtige, ihnen erneut die Möglichkeit gab, den Tawaf, die Umkreisung der Kaaba, die Umrundung der Kaaba zu vollziehen, waren sie auch sehr glücklich. Die Bewohner Mekkas beobachteten die Muslime, indem sie sich auf die Gipfel der Berge außerhalb Mekkas stellten. Die Muslime wollten ihnen zeigen, ob ihnen Allah tatsächlich erneut die Fähigkeit gegeben hatte, in Mekka einzutreten oder nicht. In diesem Moment begann Abdullah bin Rawaha Kriegslieder zu singen. Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hielt ihn auf und sagte: Trag nicht solche Strophen vor, sondern sag: Niemand ist anbetungswürdig außer Allah. Er ist der Gott, der seinen Gesandten unterstützte und die Gläubigen aus den Gräben der Erniedrigung emporhob. Es ist allein Gott, der die Feinde vor ihnen in die Flucht schlug. Hazrat Ibn Abi Awfa überliefert, dass als der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam die Umrah vollzog, wir ihn vor den Jugendlichen der Götzendiener beschützten. Das heißt, sie bewachten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, damit ihnen kein Schmerz zugefügt wurde. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Mekka eintrat, stiegen einige Ungläubige der Quraysh aus Groll und Feindschaft sowie aufgrund der Tatsache, dass sie es nicht ertragen konnten, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Gefährten beim Tawaf zu beobachten, auf die Berge. Einige Ungläubige blieben beim Darun Nadwa stehen und beobachteten den Tawaf. Sie sagten: Was für ein Tawaf wollen diese Muslime denn schon vollziehen? Hunger und das Fieber von Medina haben sie vollständig abgeschwächt. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in die Masjid al-Haram eintrat, zog er sein Tuch so über sich, dass seine rechte Schulter und sein Arm offen waren und sagte dabei: Möge Gott ihm Barmherzigkeit zeigen, der vor diesen Ungläubigen seine Stärke zur Schau stellt.
Dann begann er sallallahu alaihi wasallam mit seinen Gefährten den Tawaf. In den ersten 3 Umrundungen bewegten sie ihre Schultern ordentlich und liefen kräftig mit Stolz und Präsenz. Sie zeigten also, wenn ihr uns für schwach haltet, so sagen wir euch, wir sind nicht schwach. In Sahih Bukhari gibt es diesbezüglich eine Überlieferung. Ibn Abbas berichtete, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten kamen. Da sagten die Götzendiener: Zu euch kommen Leute, die durch das Fieber von Medina geschwächt wurden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl daraufhin seinen Gefährten, 3 Runden im Laufschritt zu absolvieren. Dies nennt man im Arabischen Ramal. Jeder, der die Kaaba umrundet, also den Tawaf vollzieht, läuft in den ersten 3 Runden im Ramal. Aus Barmherzigkeit gegenüber seinen Gefährten ordnete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht an, dass sie in allen Runden laufen sollten. Ibn Abbas berichtete, der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam lief einige Runden zwischen der Kaaba und Safa und Marwa, um den Götzendienern seine Stärke zu zeigen. Laut einer Überlieferung vollzog der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Sa'i, also den Lauf zwischen Safa und Marwa, auf seinem Reittier. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und die Muslime opferten in der Nähe von Marwa ihre Opfertiere, schlachteten sie dort. Danach sandte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einige seiner Gefährten mit Waffen zum Ort Yajij, zu jenen Gefährten, die dort bewaffnet Wache hielten, damit sie an ihrer Stelle Wache hielten und sie auch zum Umrah kommen und das Opfern vollziehen konnten. Also diejenigen, die dort zuvor mit Waffen Wachen hielten, die Waffen hüteten, sollten zur Umrah kommen und neue Männer wurden geschickt, um deren Posten zu übernehmen. Bei dieser Gelegenheit fand auch die Eheschließung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Hazrat Maimuna radhiyallahu anha statt. Die Einzelheiten sind wie folgt. Auf derselben Reise heiratete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Maimuna bint al-Haris. Diese Eheschließung wurde durch Hazrat Abbas vollzogen. Hazrat Maimuna hatte das Recht zur Eheschließung ihrer Schwester al-Fazl übertragen, die die Ehefrau von Hazrat Abbas, dem Onkel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war. al-Fazl übertrug dieses Recht wiederum an Hazrat Abbas und so vermählte Hazrat Abbas sie mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als Morgengabe wurde ein Betrag von 400 Dirham festgelegt. Hazrat Muslim Maud berichtete in diesem Zusammenhang, schreibt in diesem Zusammenhang, dass Maimuna, die Schwägerin von Hazrat Abbas, die bereits seit längerer Zeit Witwe war, in Mekka lebte. Hazrat Abbas äußerte den Wunsch, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sie heirate, und der heilige Prophet nahm dies an. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam verweilte 3 Tage in Mekka. Am 3. Tag sandten die Quraysh Huwaytib ibn Abdul Uzza mit einigen Männern zu ihm. Laut einer Überlieferung ging diese Delegation aber zu Hazrat Ali, um ihm mitzuteilen, dass die vereinbarte Aufenthaltsdauer nun zu Ende sei und sie deshalb die Stadt verlassen sollten. Daraufhin sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Was schadet es euch, wenn wir noch etwas länger bleiben? Wir heiraten hier, ihr findet in meiner Hochzeit statt, und bereiten Essen zu. Ich heirate und wir werden euch auch zum Essen einladen. Die Quraysh aber sagten, wir möchten eure Einladung nicht annehmen. Daraufhin verließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit seinen Gefährten Mekka und ließ seinen Diener Abu Rafi bei Hazrat Maimuna zurück. So brachte dieser Hazrat Maimuna zum Ort Sarf, wo sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam traf, etwa 6 bis 7 Meilen von Mekka entfernt, nahe an ihm, in einem weiten Tal. Hazrat Maimuna hieß ursprünglich Barra. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam änderte ihren Namen in Maimuna. Die Eheschließung mit Hazrat Maimuna war die letzte, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vollzog. Im Jahr 51 nach der Hijra starb Hazrat Maimuna am selben Ort, also in Sarf, wo ihr Eheschluss mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam stattgefunden hatte. Hazrat Muslim Maud schreibt, am 4. Tag forderten die Mekkaner gemäß der Vereinbarung, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Stadt verlassen solle. Daraufhin befahl der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sofort allen Gefährten, Mekka zu verlassen und sich auf den Weg nach Medina zu machen. Aus Rücksicht auf die Gefühle der Mekkaner ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sogar seine neue angetraute Ehefrau Hazrat Maimuna zurück, damit sie später mit den Lasttieren nachkommen könne.
sodass sie später erst mit den Lasttieren nachkommen können. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ auf seinem Reittier eilig die Grenzen des heiligen Gebiets Haram. Am Abend wurde Hazrat Maimuna zu ihm gebracht. In der ersten Nacht im Wald wurde sie dem Propheten sallallahu alaihi wasallam vorgestellt. Diese Stätte der heiligen Begegnung, der ersten Begegnung mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, entsprechend göttlicher Bestimmung kam sie für die Pilgerfahrt nach Mekka und erkrankte dort in Mekka. Nach einigen Tagen sagte sie: Bringt mich aus Mekka hinaus, weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mir gesagt hatte, dein Tod wird nicht in Mekka stattfinden. Brachten sie die Menschen raus aus Mekka. Sie kamen an dem Ort Sarf an, als die Seele der Mutter der Gläubigen, al-Mu'minin, Hazrat Maimuna, zu ihrem Schöpfer aufstieg. Sie verstarb. Gemäß ihrem Willen wurde sie an genau dem Ort begraben. Zum Zeitpunkt ihres Todes war sie 80 oder 81 Jahre alt. Bei der Reise ist auch das Ereignis von der Tochter von Hazrat Hamza zu finden. Hazrat Bara berichtet, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von Mekka aufbrechen wollte, lief Hazrat Hamzas Tochter ihm hinterherrufend: O mein Onkel, Herr. Daraufhin nahm Hazrat Ali sie an die Hand und sagte zu Hazrat Fatima: Nehmen Sie die Tochter Ihres Onkels. Sie setzte sie aufs Pferd. Hazrat Ali, Hazrat Zaid und Hazrat Jafar stritten sich um sie. Hazrat Ali sagte: Ich habe sie genommen, sie ist die Tochter meines Onkels. Hazrat Jafar sagte: Sie ist aber auch die Tochter meines Onkels und ihre Tante mütterlicherseits ist meine Ehefrau. Und Hazrat Zaid sagte, dass sie die Tochter seines Bruders war. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entschied sich im Sinne zugunsten der Tante. Er sagte, eine Tante mütterlicherseits ist vom Rang gleich der Mutter. So hat sich auch ein Problem geklärt. Es gibt viele Auseinandersetzungen diesbezüglich in der Qaza. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, eine Tante ist gleich der Mutter. Er übergab sie ihr und sagte zu Hazrat Ali: Du bist von mir und ich bin von dir. Er tröstete ihn also damit. Zu Hazrat Jafar sagte er: Du bist mir im Gesicht und vom Charakter ähnlich. Und zu Hazrat Zaid sagte er: Du bist unser Bruder und durch uns befreit worden. Hazrat Ali fragte: Werden Sie etwa Hazrat Hamzas Tochter nicht heiraten? Der Prophet sagte: Sie ist die Tochter meines Milchbruders. Daher ist die Hochzeit nicht möglich. Seine Heiligkeit, der Prophet sallallahu alaihi wasallam, kehrte im Monat Sul-Hajjah nach Medina zurück. Es gab eine Expedition, geleitet von Akhram bin Abi Auja gegen den Stamm Banu Sulaim. Diese Expedition fand im Monat Sul-Hajjah im Jahr 7 nach der Hijra statt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte Hazrat Akhram mit 50 Mann zum Stamm Banu Sulaim, welche nahe Medina angesiedelt waren. Ein Spion der Banu Sulaim, der mit Hazrat Akhram unterwegs war, ging vor und warnte sein Volk. Das Volk rief eine große Armee zusammen. Als Hazrat Akhram dort eintraf, standen die Banu Sulaim für den Kampf bereit. Hazrat Akhram lud sie zum Islam ein, woraufhin sie sagten: Wir haben keinen Nutzen für das und brauchen das nicht, was du uns anbietest. Daraufhin fand ein kurzer Kampf mit Pfeil und Bogen statt. Währenddessen kam für die Banu Sulaim weitere Unterstützung, sodass die Muslime nach einiger Zeit umzingelt waren. Die Muslime kämpften hart an, bis dass die meisten von ihnen den Märtyrertod erfuhren. Hazrat Akhram fiel schwer verwundet neben den Gemarterten zu Boden. Am 1. des islamischen Monats Safar des 8. Jahres nach der Hijra kehrten sie zum Propheten sallallahu alaihi wasallam zurück. Eine weitere Expedition wurde von Hazrat Ghalib bin Abdullah Laysi in Richtung Qadim geführt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte Hazrat Ghalib bin Abdullah Laysi im Jahr 8 nach der Hijra gegen den Unterstamm Banu Mulawwih des Stammes Banu Lays los. Die Banu Mulawwih lebten in Qadid. Qadid lag von Medina etwa 208 Meilen entfernt. Laut Sahih Bukhari ist Qadila eine Quelle zwischen Usfan und Qudayd. Nach einer Überlieferung schickte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ghalib bin Abdullah mit 15 Mann los.
In dieser Expedition war die, der Geheimruf der Muslime Amid Amid. Hazrat Jundub bin Makif berichtet, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entsandte Hazrat Ghalib bin Abdullah auf eine Expedition, bei der auch ich dabei war. Er gab in Qadid den Befehl, die Banu Mulawwa anzugreifen. So gingen wir los. Als wir in Qudayd antrafen, trafen wir im Weg zufällig auf Ibn Barsa Haris bin Malik Laysi und nahmen ihn gefangen. Er sagte, er sei aufgebrochen, um den Islam anzunehmen und sei auf dem Weg zum Gesandten Gottes. Sallallahu alaihi wasallam. Wir sagten zu ihm, wenn du mit der Absicht unterwegs bist, den Islam anzunehmen, dann wird ein Tag und eine Nacht Verspätung dir keinen Nachteil bringen. Also das heißt, in Gefangenschaft zu kommen, wird keinen Unterschied machen. Und wenn du aber eine andere Absicht hast, dann werden wir uns diesbezüglich vergewissern. Daraufhin banden wir ihn fest und ernannten einen unserer dunkelhäutigen Gefährten namens Suhaid bin Manhar zu seinem Wächter. Wir gingen los und kamen bei Sonnenuntergang in Qadid an. Wir befanden uns an einer Grenze zum Tal und meine Gefährten schickten mich als Spitzel dorthin los, als Spion dorthin los. Ich kam an einen Hügel an, von dem ich sie gut beobachten konnte. Ich stieg auf den Hügel, hob meinen Kopf hoch und legte mich auf den Bauch. Dort kam eine Person aus dem Zelt und entdeckte mich. Er schoss einen Pfeil ab, der mich an der Seite traf. Laut einer anderen Überlieferung sagte er, dass ihn der Pfeil zwischen den Augen auf der Stirn traf. Dann schoss er einen zweiten Pfeil ab. Dieser traf mich an der Schulter. Auch diesen Pfeil zog ich raus, warf ihn weg und blieb auf meiner Position. Also er bewegte sich nicht, damit der Mann kein Misstrauen schöpfte. Dann ging er wieder ins Zelt. Wir gaben ihnen Zeit, bis sie beruhigt waren und einschliefen. Dann griffen wir sie morgens vor Anbruch des Tages an. Wir töteten ihre Kriegswilligen und nahmen die Kinder zu Kriegsgefangenen, trieben ihre Tiere ein und nahmen sie mit. Einer ihrer Ausrufer war entkommen. Er holte ein sehr großes Heer zu Hilfe, das wir nicht hätten bekämpfen können. Also einer der gegnerischen Männer hatte ein sehr großes Heer zur Unterstützung geholt. Er sagt, wir liefen mit den Tieren voran und schauten nicht nach hinten. Als wir an Ibn Barsa und seinem Gefährten vorbeigingen, nahmen wir die beiden auch mit. Der Feind kam uns näher, bis zwischen uns und ihnen nur noch das Tal von Qudayd lag. Allah, der Allmächtige, überschwemmte dieses Tal, obwohl wir keine Wolke oder Regen sehen konnten. Allah, der Allmächtige, schickte etwas, das keiner bekämpfen konnte und keiner es überqueren konnte. Der Feind blieb stehen und schaute uns hinterher, während wir ihre Tiere einsammelten und mitnahmen. Keiner der Feinde konnte zu uns vordringen und wir trieben eilig die Tiere ein, bis wir sie abgehängt hatten. Dann hingen wir die Feinde ab und sie konnten uns nicht einholen und wir kehrten zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zurück. Diese Begebenheiten gehen noch weiter, inshallah. Doch jetzt möchte ich besonders für die Ahmadis in Pakistan um Gebete aufrufen. Die pakistanischen Ahmadis selbst sollten aber auch für sich beten. Wie ich bereits gesagt hatte, sollten wir verstärkt das Durud Sharif rezitieren und wir sollten es 200 Mal rezitieren. Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi al-Azim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aktuell sollten wir so viel wie möglich hierauf unsere Aufmerksamkeit richten. Nur wenn wir dem Gebet gerecht werden und uns auf die Gebete konzentrieren, wird es Erfolg geben. Es wird hierauf nicht die Aufmerksamkeit gerichtet, so wie es sein sollte. Manche Leute schreiben mir auch, dass es nicht reicht zu beten. Wir sollten noch etwas anderes unternehmen. Was sollten wir sonst denn unternehmen? Unsere Waffe sind nur Gebete. Diesbezüglich habe ich bereits mehrmals gesprochen. Ich habe dazu auch die Ansprachen und Zitate des verheißten Messias vorgetragen. Es ist ein äußerst falscher Gedankengang, dass Gebete nichts bringen werden. Letztendlich sind es Gebete, die der Schlüssel zu unserem Erfolg sind. Möge Allah, der Allmächtige, uns dazu befähigen und mögen wir zu solchen werden, die die Rechte des Gebets erfüllen. Wenn wir einfach nur sagen, dass Gebete nichts bringen
und das Recht des Gebets nicht erfüllen, dann ist das eine ungerechte Klage, die wir vor Allah, dem Allmächtigen, machen. Davor sollten wir auch um Vergebung bitten. Heute gab es auch einen Vorfall in Karachi. Sie haben zwar im Namen des Islam agiert, aber eigentlich sind es Terroristen. Unsere Moschee attackiert und auch einen Ahmadi getötet. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Die genauen Details liegen noch nicht vor. Sobald die Details da sind, werden sie das nächste Mal vorgetragen. Möge Allah schnell Mittel zur Ergreifung dieser Tyrannen schaffen. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله